Wollen wir noch High-Low machen? Ja. Okay. Also, ich bin jetzt beim Score 0. Teeth Whitening oder Ich würd sagen, higher. Diabetes? Ich würde Higher. sagen higher. Oh, Oha. aber wieso googeln das so viele Leute? Oder wollen wir gegeneinander oder wollen wir Nein, wir können miteinander. Miteinander? Okay. Great Barrier Reef. Weniger, weniger, Ich weniger. glaube auch weniger. Notch. Ja. Mittlerweile vielleicht nicht mehr, aber Was ist denn Notch schon wieder? Der Erfinder von Erfinder Minecraft? von Minecraft, Ich ja. glaube, weniger, mittlerweile. Weniger? Ja, mittlerweile weniger. Oh, der weiß, wie es läuft. Ist der eigentlich reich? Wahrscheinlich schon, der ist urreich. Der muss nie mehr David Copperfield schon mehr. Ich glaube, lange war das nicht. Was hat er schon wieder gemacht? Nicht mehr. Kennt doch niemand mehr. Ich weiß nicht mehr, wer es ist. Zauberer, schau da. The greatest illusionist of our Kennt time. niemand mehr. Also komm. Scheiß drauf, scheiß auf ihn. Du bist doch ein! Scheiße. Next round. Aber jetzt kommen wir gegeneinander. Wenn wir da Wie so. funktioniert das? Das immer abwechselnd. Nein, du machst jetzt zuerst. Du machst so den höchsten Score, wo Ja, möglich ist. bleib echt dort sitzen, das Ich ist egal. bleibe, bleibe, bleibe. Also. Powerpuff Girls. Kein Plan, was das ist. Hast du nie gesehen? Nein. Doch, Powerpuff Girls. Mafia 3, ist das ein Game? Ja. Okay, das hätte müssen sein. Safe weniger. Also, Oh mein Gott, das 1 gegen 1. Nein, komm, mach nochmal. Da muss ich noch Aber mal. die habe ich auch nicht gekannt. Das ist schwer. Das ist schwer. Ich glaube schon, dass Greenpeace noch viel gegoogelt wird. Aber 600.000 Mal im Monat. Ja, Muss ich jetzt entscheiden, hä? Du musst entscheiden. Okay. Oh mein Gott, ich hätte die falsch gehört. Kennst du das noch mit 301 plus auf YouTube? Mhm. Das wird safe mehr. Ja. Oh ja. Katar, ist das eine Stadt, wo man nie ist? Ist das so ein Land, oder? Das wäre so einmal in Katar. Anorexia. Das wird safe weniger gegoogelt. Was ist Oh, das? Gleich, ich glaube, Magersucht. Aha, ja, doch stimmt. Beauty Salon und Magersucht. Ich glaube, dass Beauty Salon mehr gegoogelt wird. Ich bin Ey, so hast du schlecht. das gesehen? Ich bin so 1 schlecht go in dem Game. 3. Ich bin wirklich- Ja, wir sind wirklich schlecht heute. Ich bin schlecht. Heute bin ich. Mops, Mops, Safe. Mops, weniger. Kennt einer, Ja, was ist das? schau mal, bei dir kommen so klare Sachen. Periodic Table. Ja, alle Schüler da draussen, die müssen das googlen. Was? Das hätte ich nicht gedacht. Der hat so 300.000. Oh nein, Oh, nein, das nein. Nein, für mich Ah, wär's klar. fuck. Für mich wär's klar. Ich glaube, High. Nein, weniger. Schade. Oh mein Gott, genau gleich! Jetzt go, jawohl. Tourette weniger. Tourette. Ja. Gewitter im Kopf. Nike. Ja. Oh, Wo? Digga. Bei denen läuft. Digga, was hast du wieder für einfache? Ja, easy Dinge. Aber Easy trotzdem Dinge. Das ist deine Mutter, oder wie? Kein Plan, wer das ist. 3600 Mal. Du kannst mehr googeln. Ja, ich schwöre. Noch abgehoben, aber der Stelle. Ja, mehr. Hund, Hunderrasse. Yorkshire Terrier. Das Hilton. Jo, Ja, Alter. Hotel, safe mehr. Save me. Ah, aber nochmal Aber Million. doch noch eine Million. Hä? Weniger, komm. Jawohl! Niemand juckt sofort. Tyler oder Tiller. Ich Tyler. glaube, da die Typen, die da sind, ja komm, bitte weniger. Oh, niemand! Ja, niemand. logisch eigentlich. Wonder Woman mehr. Ja, also, Oh mein Was? Gott, ist noch so? Ist das so? Tom Petty kennt. Nee. Oh, was? Weißt du das? Ich kenne den nicht mal, Josh. Ich Oh. hab schon mal gehört. Oh, okay. Weniger Michael Bay, weniger. Wieso so wenig und der Tom Petty so viel? Blutmond, der ist schon ein bisschen länger her. Ich weiß nicht, wie aktuell was ist. Oh mein Gott, 15, das ist ja ein Riesenscore. 1984. Kenn ich nicht. Aber man kennt die in Luxury Hotels. Ich bin drin in der Margaret Thatcher. Nee. Weißt du das? Keine Ahnung, ja, mal Politikerin Ja, gewesen. wahrscheinlich schon. Die ist Chia. safe mal in der Regierung zu England gewesen. Chiasamen. Gesund. Chia, ist die, findest du die fein? Ja, die schmecken doch noch nicht. Das ist frech. Das ist frech. Ja. Das ist frech. Das ist auch frech. Oha, das passt. Das ist auch 16 frech. Millionen Mal. Oh, das kommt auch viel cool, aber weniger. Ah nein, lul. Ist das eine Bank, oder? Ich glaube, ja. Marks and Spencer. Können den nicht. Können... Oh, 21, sag oh mal jetzt. mein Gott. Aber Marks and Spencer, noch nie gehört. Kann nicht. 5 Millionen. Das ist so Mann. der Vögelisch von den USA wahrscheinlich. Wahrscheinlich, ja. Ashley Madison. Das ist schon mal scheiße. Aber wenn der erste falsch ist, macht nichts, dann kannst du nochmal restart. Ey, heute habe ich wirklich. Das ist schon schwer. Aber halt nur schwer. Nochmal, mach nochmal, komm mit. Ja, logisch, mach ich nochmal. Alter. Ja, das ist. Oh, das ist viel zu knapp. Es ist. Ich weiß nicht, wer das ist. Kein Plan, wer das ist, aber wahrscheinlich weniger. Nein, Ey, ich mach nochmal, nein, nein, das ich gibt's mach nicht. nochmal. Du musst nochmal. Wieso sind meine alle so. Okay. Wenn das irgendein Superstar ist von den Dänen. Nein, ist nicht. Mich am El Gureyoi. Das ist schon Ja, also, frech. da muss mehr sein, oder? Oh, knapp. Aber trotzdem. L'Oréal Paris. Du, da einer kommt geboren, du Zeugs. Ich glaube weniger. Wenn L'Oréal muss doch mehr gegoogelt werden. So wenig Nur nur. so wenig. Die sind ja hure irrelevant. Gell? Machen meine Videos ja noch mehr Klicks. Ja, sag nicht. Poverty. So. Loans, das muss doch mehr gegoogelt werden. Oh, ja, nein. Ja, okay, jetzt läuft's, jetzt läuft's. Doch, das muss mehr gegoogelt werden. Das war schwer gewesen auch. Na? There will be blood, there will be no blood. Kein Blut. Was Ich ist kenne das? den Film nicht. Nicht weil- Aber ich glaube, der Niemand. Weißt du, bei dir wäre es jetzt wieder gleich gewesen. Ja, wahrscheinlich, ja. Ja, Wahrscheinlich aber noch das ist einer. Ja, also wir machen noch einen, komm. Play again. The White. Weniger. So viele Leute brauchen einen weißen Helm im Monat. I'm Alan Partridge. Ja, Sonnen auf. Nochmal. Mach noch einen, mach noch. Homeland. Weniger. Nein, kommt noch einer. Jetzt sind wir aber wirklich. Ja, also. Gordy. Gordy. Wer kennt den Gordy? Wuthering Heights. Was ist Wuthering das? Heights. Mehr. Oha, kenne ich noch nie gehört. Kein Plan, das ist ein Roman. France, mehr. Was? Nur so wenig? Syrian Civil War, later aber weniger. Ja. Aber bis jetzt Frankreich 1,5 Millionen und Milan 3 Millionen. Die Leute wollen vielleicht eher die Stadt suchen, anstatt. Nein, kennst du vorhin schon gehabt. America. Air Hockey ist aber auch Legende, Mann. Ja, aber. Oh, nee. Oh, nur so viel. Ja, wieso musst du das Ja, googlen? mittlerweile, ja. Namibia. Ich glaube schon. Ich glaube, da gehen noch Leute in die Ferien. Schön. Ist Ja, draufgeschissen, Scheiße auf Namibia ist so Thailand. unbeliebt, Alter. Namibia, schönes Land, glaube ich eigentlich. Oder? Wie schlecht. Sollte ich abonnieren, abonniert alle meinen Kanal. Wir auf jeden Fall unter den Kanal von Manis. Da, wahrscheinlich hätte er noch nicht abonniert. One.